Willkommen. Willkommen zur heutigen Geschichte. Nimm dir, wenn du magst, einen Moment, um dich dort einzurichten, wo du gerade ruhst. Lass das Gewicht deines Körpers ein wenig in die Fläche unter dir sinken. Spüre die Stelle, an der deine Schultern das Kissen berühren oder das Polster oder die weiche Falte deiner Decke. Bemerke, wie diese Berührung schon nachgibt, schon weicher wird, schon loslässt. Heute Nacht reist du an einen sehr fernen Ort, an einen Ort, der auf einem warmen Meer treibt, unter einem Himmel, der eben erst begonnen hat, heller zu werden. Du musst dir nichts merken, du musst keiner Handlung folgen, du musst nur sanft zuhören, während die Worte dich tragen, so wie eine langsame Strömung ein kleines Blatt über eine stille Bucht trägt. Lass deinen Atem, wenn er mag, sich um eine Spur verlängern. Langsam ein durch die Nase und langsamer wieder hinaus durch die Lippen oder durch die Nase, wie es dir leichter fällt. Es gibt nichts, was du tun müsstest. Es gibt nichts, was du in Ordnung bringen müsstest. Der Tag, wie auch immer er war, hat sein Werk vollbracht und darf nun beiseite gelegt werden, wie ein Werkzeug, das man wieder an seinen Haken an der Wand hängt. Wenn deine Gedanken abschweifen, ist das willkommen. Wenn deine Augen sich schließen, bevor die Geschichte endet, ist das willkommen. Wenn du wegdriftest und nur hier und da ein paar Worte mitbekommst, wie weiche Lichter durch ein Fenster, ist auch das willkommen. Diese Geschichte will dich nicht festhalten. Sie will dich loslassen. Lass deinen Kiefer weich werden. Lass deine Zunge hinter den Zähnen ruhen. Lass deine Schultern sinken, nur eine Fingerbreite. Lass deine Hände, wo immer sie sind, schwer werden. Schwer und warm. Schwer und warm und langsam. Und nun, ganz sanft, lass deine Vorstellungskraft dem Klang meiner Stimme hinausfolgen. Über ein langes, warmes Meer. Weit fort von den Räumen, die du kennst. Weit fort von den Straßen, die du gehst. Weit fort von den Rhythmen aller Orte, an denen du je gelebt hast. Hinaus, langsam, hinaus über die Krümmung der Welt. Zu einem weiten, warmen Ozean nahe dem Äquator, wo das Wasser am Morgen die Farbe blassen Jads hat und in der Dämmerung die Farbe weichen Schiefers und wo zwischen diesen beiden Farben eine kleine treibende Kette von Inseln schwebt, gemacht nicht aus Stein, sondern aus Seide und Korallen und geduldigen, sanften Wesen, die einander schon sehr lange kennen. Du kommst in der sanften blauen Stunde an. Die blaue Stunde ist die Stunde vor Sonnenaufgang, in der der Himmel sich noch nicht an die Sonne erinnert, aber weiß, dass die Sonne kommt. Alles ist gedämpft und gleichmäßig. Es gibt keine harten Schatten, es gibt kein Blenden. Die Welt ist ein einziger langer, stiller Blauton, wie das Innere einer Muschel, wie das tiefste Innere eines Gletschers, wie der Atem, den du nehmen würdest, wenn du ihn sehen könntest. Das Erste, was du bemerkst, ist die Luft. Sie ist warm, warm, wie Badewasser warm ist. Weder heiß noch kühl. Einfach die gleiche Temperatur wie deine Haut, sodass du nicht genau sagen kannst, wo deine Haut endet und die Luft beginnt. Eine Brise zieht über das Wasser, langsam und salzig süß, und sie riecht nach zwei Dingen zugleich. Sie riecht nach sonnenwarmem Seetang, weich und grün und leicht nussig. Und sie riecht nach frischer Wäsche, so wie Laken riechen, wenn man sie bei gutem Wetter draußen trocknen lässt. Diese beiden Düfte, warmer Seetang, frische Wäsche, werden dich durch diesen ganzen Ort begleiten. Sie werden wiederkehren, immer wieder, wie eine freundliche Hand auf deiner Schulter. Das Zweite, was du bemerkst, ist der Klang.
Zuerst denkst du, es sei Stille. Doch nach einem Moment hörst du ganz leise ein weiches, musikalisches Pling. Und dann noch eines. Und dann ein drittes. Irgendwo weiter weg. Es sind die Seidenfäden, die langen, schimmernden Fäden, die zwischen den treibenden Inseln dieses Atolls verlaufen. Und sie singen ganz leise, wenn die Brise sie berührt. Pling, pling, pling. Der Klang ist nicht lauter als eine Fingerspitze, die den Rand eines Glases berührt. Es ist die geduldige Musik dieses Ortes. Und sie ist immer da, unter allem anderen. Das Dritte, was du bemerkst, ist das Licht. Nicht das Licht vom Himmel, der sich gerade erst wieder zu erinnern beginnt, sondern ein sanfteres Licht. Ein Schein, der von unten zu dir aufsteigt. Unter den treibenden Inseln, tief unten im warmen Wasser, leuchtet etwas. Etwas Blaues. Es ist das Unterglühen des Meeres. Und es steigt durch die schwimmenden Korallen der Inseln auf und erhellt die Unterseite aller Dinge in einer Farbe, die fast lavendelfarben ist, fast türkis, fast die Farbe einer Kerzenflamme, gesehen durch eine Wand aus Eis. Es ist genug Licht, um zu sehen. Es ist nicht genug Licht, um dich zu wecken. Du stehst nun auf einem der Flöße. Du hast dich nicht ankommen sehen, und das ist in Ordnung. Ankünfte spielen hier keine Rolle. Du bist einfach hier, auf einer weichen Plattform aus bleicher Koralle, so groß wie ein kleiner Garten. Und die Koralle ist schwimmfähig. Sie trägt. Sie gibt unter deinen nackten Füßen ein wenig nach. Wie eine dicke Matratze. Wie eine dicke Schicht aus Moos. Wenn du einen Schritt machst, knarrt das Floß. Ganz leise. Ein tiefes, sanftes Knarren. So wie ein altes Holzboot vor Anker knarrt. Das Knarren ist keine Sorge. Das Knarren ist nur das Floß, das Hallo sagt. Das Floß ist verankert, wobei verankert nicht ganz das richtige Wort ist, durch ein einziges, riesiges Wesen darunter. Eine Seespinne. Nun, stell dir nichts Spitzes, nichts Schnelles, nichts Beunruhigendes vor. Diese Seespinnen sind nicht die Spinnen des Landes. Sie sind große, geduldige Wesen, so groß wie kleine Wale, mit 8 langen, weichen Gliedmaßen, die sie unter sich falten wie die Beine eines schlafenden Rehs. Ihre Körper haben die Farbe von Milchtee. Ihre Augen haben die Farbe von Mondsteinen, halb geschlossen, schläfrig. Sie haben sehr lange gelebt und gelernt, langsam zu sein. Die Seespinne unter deinem Floß trägt einen Namen, wobei hier niemand wirklich Namen verwendet. Etwas, das in der alten Sprache dieses Ortes so viel bedeutet wie die summt, wenn die Tide niedrig ist. Sie ist noch nicht ganz wach. Sie ist nur halb wach. Du kannst ihren Atem durch die Koralle unter dir spüren. Ein langsames Heben und Senken wie der Atem einer großen, schlafenden Katze. Und die Seide. Oh, die Seide. Von diesem Floß aus kannst du in jede Richtung die Seitenstraßen sehen. Lange, schimmernde, blasse Fäden, dicker als dein Handgelenk, die sich über das Wasser zu anderen treibenden Inseln spannen, nahen und fernen. Manche Fäden sind nah genug, um sie zu berühren. Manche verschwinden in der sanften blauen Ferne, wo andere Flöße wie bleiche Laternen auf dem Meer schwimmen. Die Fäden sind nicht straff. Sie sind locker und sanft und schwingen nur ein wenig mit der Brise. Und wenn sie schwingen, singen sie. Pling, pling. Die geduldige Musik dieses Ortes. Du bist nicht allein auf diesem Floß. An einem Ende steht ein kleines, geflochtenes Haus. Nicht höher als du, mit einer niedrigen Tür und einem Dach aus getrocknetem Schilf. Eine Hängematte ist zwischen 2 weichen Korallenpfosten gespannt. Auf einem steinernen Herd steht ein kupferglänzender Kessel. Und da ist die Spindelhüterin. Die Spindelhüterin
ist eine Frau von unbestimmtem Alter, so wie es freundliche Menschen in sanften Geschichten oft sind. Ihr Haar hat die Farbe von hellem Treibholz und sie trägt es lang, in einem losen Zopf, der ihr den Rücken hinunterfällt. Ihre Kleidung ist schlicht, eine weiche Tunika in der Farbe von Sahne, eine weite Hose in der Farbe von Sand, eine Schärpe in der Farbe des Himmels bei Tagesanbruch. Sie ist barfuß. Sie ist hier immer barfuß. Ihre Hände sind klein und kräftig. Die Hände von jemandem, der behutsam mit feinen Dingen arbeitet. Sie steht gerade jetzt auf. Du siehst, wie sie sich langsam in ihrer Hängematte aufsetzt, die Arme über den Kopf streckt und gähnt. Das lange, leise Gähnen von jemandem, der gut geschlafen hat. Sie sieht dich nicht wirklich, und doch scheint sie nicht überrascht zu sein, dass du hier bist. An diesem Ort kommen und gehen Besucher wie Wolken, und niemand nimmt Anstoß daran. Sie schenkt der Luft um dich herum ein sanftes, einladendes Lächeln, so wie man einem freundlichen Hund zulächelt, der aus dem Garten hereingewandert ist. Sie schwingt ihre nackten Füße hinunter auf die Koralle. Sie steht auf. Sie geht langsam zum kupfernen Kessel, hebt ihn an, schüttelt ihn einmal, um zu hören, wie viel Wasser noch darin ist, nickt und stellt ihn wieder ab. Dann geht sie zu einem kleinen Regal und nimmt ein Werkzeug herunter. Eine lange, dünne Spindel aus hellem Holz mit einem abgenutzten, glatt gewordenen Griff. Das ist ihr Arbeitsgerät. Das ist es, was ihr ihren Namen gibt. Sie steckt die Spindel in ihre Schärpe. Sie geht zum Rand des Flosses. Sie legt eine Hand ganz leicht auf den nächsten Seidenfaden, so wie man einem schlafenden Tier eine Hand auflegen würde. Sie schließt für einen Moment die Augen. Sie spürt den Faden. Sie lauscht dem Faden. Sie nickt. Und dann, ganz leise, fast unter ihrem Atem, beginnt sie zu summen. Das Summen ist ein tiefer, warmer Laut, irgendwo zwischen einem Wiegenlied und dem Geräusch von Bienen. Es ist das Pflegelied. Die Meerspinnen mögen es. Wenn die Spindelhüterin summt, spüren die Spinnen, dass jemand über die Fäden wacht, dass jemand sich um die Fäden kümmert. Und sie entspannen sich, tief unten im warmen Wasser, und sie atmen ein wenig leichter. Das Summen hat keine richtigen Worte. Es hat nur eine Gestalt, eine langsam steigende und fallende Gestalt, wie die Gestalt einer langen, ruhigen Welle. Und dann, mit der Hand noch immer am Faden, tritt die Spindelhüterin vom Floß hinunter. Du musst nicht erschrecken, denn sie fällt nicht. Sie tritt leichtfüßig auf die Seitenstraße. Und die Seitenstraße trägt sie mühelos, denn die Seide an diesem Ort ist stark genug, um darauf zu gehen, und breit genug, um darauf zu gehen, und geduldig genug, um einen Menschen zu tragen, der langsam und summend geht. Sie wandert über den Seidenfaden hinaus, vom Floß weg, in die sanfte blaue Ferne, mit dem Meer, das blass unter ihr leuchtet, und dem Himmel, der über ihr allmählich warm wird. Und behutsam folgst du ihr. Die Seide unter deinen Füßen ist kühl und glatt und ein wenig federnd, wie die Oberfläche eines dicken Bandes. Sie fühlt sich nicht rutschig an. Sie fühlt sich nicht schmal an. Sie fühlt sich tatsächlich breiter an, als du es erwartet hast. Breit genug, dass du nicht hinunterschauen musst, um zu wissen, wohin du den Fuß setzen sollst. Du gehst mühelos. Du gehst langsam. Die Brise wärmt eine Seite deines Gesichts und das untere Leuchten des Meeres erhellt deine Fußsohlen von unten. Und irgendwo ein Faden, irgendwo weit weg, macht ein leises Plink und du summst, ganz leise, im Takt mit der Spindelhüterin.
Sie geht vor dir her, ohne Eile. Alle paar Schritte hält sie an und legt die Hand auf die Seide und tastet nach Verfilzungen. Sie kontrolliert ihren Abschnitt der Seitenstraße, so wie eine Gärtnerin ihre Bohnenreihen kontrolliert, so wie eine Bibliothekarin ihre Regale kontrolliert. Meistens ist der Faden glatt und sie nickt und geht weiter. Doch manchmal, etwa alle 12 Schritte, finden ihre Finger einen kleinen Knoten, eine Stelle, an der die Seide sich zusammengeballt, verdreht oder gekräuselt hat. Und dann holt sie ihre Spindel hervor. Die Spindelarbeit ist sehr still. Sie kniet sich auf die Seitenstraße, fängt den Knoten zwischen ihren Fingern, wickelt ihn sanft um die glatte, hölzerne Spitze der Spindel und dreht die Spindel langsam, langsam, bis der Knoten sich löst und länger wird und schließlich wieder zu Faden wird, lang und glatt und gerade. Die ganze Bewegung dauert vielleicht 1 Minute. Es sieht aus wie eine Arbeit, die man halb im Schlaf verrichten könnte. Und tatsächlich tut die Spindelhüterin es manchmal mit geschlossenen Augen. Einfach indem sie den Knoten mit den Fingerkuppen spürt. Du stehst ein Stück zurück und schaust zu. Du musst nicht helfen. Du schaust nur zu. Die Brise bewegt das lose Ende ihres Zopfes. Das untere Leuchten erhellt ihre kleinen, sorgsamen Hände. Der Kessel, weit hinter dir auf dem Floß, steht still und ruhig. Plink, sagt irgendwo ein Faden. Plink, plink. Wenn der Knoten gelöst ist, steht sie langsam auf. Sie steckt die Spindel wieder in ihre Schärpe. Sie legt für einen Augenblick eine Hand auf die Seide, so wie man einem Freund auf die Schulter klopfen würde. Und sie geht weiter. Und du gehst weiter, hinter ihr her. Das nächste Floß ist nicht weit. Es ist kleiner als das der Spindelhüterin, vielleicht halb so groß. Und es steht kein Haus darauf. Es ist einfach eine niedrige Plattform aus hellem Korallengestein, bedeckt mit weichem Sand. Und im Sand wachsen, wie Blumen, Dutzende von Anemonenlampen. Nun, Anemonenlampen, diese hast du vielleicht noch nie gesehen. Sie sind keine Lampen in dem Sinne, in dem du an Lampen denken magst. Sie haben weder Drähte, noch Dochte, noch Öl. Sie sind Lebewesen. Sie sehen aus wie kleine Seeanemonen, etwa so groß wie deine Hand, mit weichen, gefransten Köpfen, die sich am Tag schließen und in der Nacht öffnen. Und wenn sie sich öffnen, leuchten sie ganz sanft in der Farbe von warmem Honig. Zu dieser Stunde, der blauen Stunde, kurz vor der Morgendämmerung, schlafen sie. Sie haben ihre gefransten Köpfe zu weichen Fäusten geschlossen und sich tief in den Sand eingegraben. Und sie träumen, sofern Anemonen träumen, von der langen, dunklen Nacht, die sie soeben erhellt haben. Die Spindelhüterin tritt leichtfüßig von der Seitenstraße auf das Floß. Sie geht zwischen den schlafenden Anemonenlampen hindurch, achtet darauf, auf keine zu treten und beugt sich hier und da hinunter, um nachzusehen, ob es ihnen gut geht. Einige berührt sie ganz leicht auf der Spitze ihrer geschlossenen Fäuste und sie zucken ein winziges bisschen und sie lächelt und geht weiter. Eine, sieht sie, ist in der Nacht durch einen Windstoß teilweise auf die Seite gefallen. Sie kniet sich nieder und richtet sie sanft, ganz sanft, wieder auf, klopft den Sand um ihren Fuß fest und sitzt einen Moment bei ihr, um sich zu vergewissern, dass sie wirklich steht. Du stehst am Rand des Floßes. Die Anemonen leuchten jetzt nur noch schwach, selbst geschlossen. Ein sanftes Honigschimmern unter der Oberfläche ihrer gefalteten Haut. Das ganze Floß hat die Farbe eines gedämpften Feuers, warm, niedrig und beständig. Der Geruch ist hier anders. Es ist der Geruch von Sand,
der den ganzen Tag in der Sonne lag, und ein leiser, süß-mineralischer Geruch, wie das Innere einer sauberen Muschel. Die Spindelhüterin erhebt sich. Sie nickt den Anemonen zu, wie man schlafenden Kindern zunickt. Sie tritt zurück auf die Seitenstraße. Sie beginnt wieder zu summen, leise und langsam. Und die Seitenstraße sinkt unter ihren Füßen. Pling, pling. Und irgendwo unter dem Wasser seufzt eine schlafende Spinne. Tief und langsam. Ein Klang, den du eher fühlst als hörst. Du gehst mit ihr weiter, über eine weitere lange Strecke aus Seide. Der Himmel beginnt gerade jetzt, sich zu erwärmen. Das Blau ist noch immer blau, aber irgendwo an den Rändern, dort, wo das Meer den Himmel berührt, liegt der zarteste Hauch von blassem Gold. Es ist noch kein Sonnenaufgang. Es ist nur das Versprechen eines Sonnenaufgangs, so wie der Duft von Brot im Ofen das Versprechen von Brot ist. Von der Seidenstraße aus kannst du das ganze Atoll vor dir liegen sehen. Da sind vielleicht 2 Dutzend schwimmende Inseln, verstreut über das ruhige Wasser in einem weiten Bogen, wie Perlen aufgereiht an einer langen Halskette. Jede Insel hat eine andere Größe. Jede ist verankert von ihrer eigenen großen Meeresspinne. Und du kannst sie sehen, diese Spinnen, an den weichen, runden Formen ihrer Rücken, knapp unter dem Wasser, neben jedem Floß, schwach leuchtend im Unterlicht. Zwischen den Inseln strecken sich die Seidenstraßen in langen, schimmernden Linien, kreuzen das Wasser wie das Muster eines großen, lose gewobenen Netzes. Einige der Flöße tragen Häuser, einige tragen Gärten aus Seetang, aus Salzblumen, aus kleinen weichen Moosen. Einige haben Brunnen oder Kessel oder Hängematten, die zwischen Korallenpfosten gespannt sind. Jedes Floß hat seinen Hüter und jeder Hüter hat eine kleine, geduldige Aufgabe und alle Aufgaben zusammen machen, dass das Atoll funktioniert. Da ist die Spindelhüterin, natürlich. Da ist der Kesselhüter, irgendwo auf einem kleinen Floß im Osten, wo die Süßwasserquelle durch eine der größten Spinnen aufsprudelt. Da ist die Perlenhüterin, die in einer Hängematte lebt und weiche, warme Perlen gegen das tauscht, was ihre Nachbarn ihr bringen. Da ist die Anemonenhüterin, die die Lampen pflegt. Da sind vielleicht 8 oder 9 andere, und sie alle kennen einander, und sie alle summen dasselbe leise Erhaltungslied, in leicht verschiedenen Tonlagen. Du gehst weiter. Die Seide ist breit unter deinen Füßen. Die Brise ist warm an deinem Gesicht. Das blaue Unterleuchten erhellt alles von unten, und das zarteste Gold erhellt alles von oben. Und du bist irgendwo zwischen beiden. Gehst langsam hinter einer summenden Frau her, an einem Ort, der überhaupt keine Eile in sich trägt. Nach einer Weile, und die Zeit hier ist nicht die Zeit, die du kennst, erreichst du das nächste Floß. Dieses ist größer. Dieses hat die Süßwasserquelle. Die Süßwasserquelle ist das kleine Wunder des Atolls. Unter diesem Floß lebt die größte Meeresspinne der ganzen Kette. Ein altes Wesen, dessen Rücken so groß ist wie eine kleine Scheune und dessen Körper die Farbe von verwittertem Elfenbein hat. Durch irgendeine stille, alte Magie dieses Ortes, durch irgendeine geduldige Übereinkunft zwischen der Spinne und dem Meer, sprudelt eine Quelle kühlen Süßwassers durch einen kleinen Teich in der Mitte ihres Rückens hervor, steigt durch die Koralle über ihr empor und sammelt sich in einem Steinbecken auf dem Floß. Das Wasser schmecke, sagt man, ganz leicht nach Gurke und nach sauberem Regen. Die Spindelhüterin tritt auf das Floß, geht zum Steinbecken und kniet sich daneben. Sie hakt ihren Kupferkessel
von der Schärpe an ihrer Hüfte ab, denn sie hat ihn die ganze Zeit getragen. Das wird dir erst jetzt bewusst, an einem kleinen Haken, und sie taucht den Kessel in die Quelle und füllt ihn, langsam, langsam, bis das Wasser die innere Lippe erreicht. Dann hebt sie ihn heraus, lässt ihn einen Moment abtropfen, setzt sich auf ihre Fersen zurück und blickt auf. Über ihr, am sich erwärmenden Himmel, gleitet ein einzelner Seevogel, sehr hoch, sehr langsam. Er hat es nicht eilig. Er fliegt nirgendwo hin. Er reitet einfach auf der warmen Luft, so wie die Flöße auf dem warmen Meer reiten. Die Spindelhüterin lächelt zu ihm hinauf, und der Vogel lächelt vielleicht zurück, auf die Art, wie Vögel das manchmal tun. Sie legt ihre freie Hand auf die Koralle neben der Quelle, und sie spricht sehr leise, in der alten Sprache dieses Ortes, ein paar Worte des Dankes. Du kannst sie nicht ganz hören. Du musst es nicht. Die Spinne unter dem Floß seufzt zur Antwort. Ein langes, tiefes Seufzen, das durch das Wasser kräuselt. Und die Spindelhüterin schließt die Augen. Und ihr Lächeln vertieft sich. Und sie nickt. Dann erhebt sie sich. Sie hängt den Kessel wieder an ihre Schärpe. Sie tritt vom Floß zurück. Zurück auf die Seitenstraße. Sie beginnt wieder zu summen. Und die Fäden singen. Pling, pling. Und du folgst. Die blaue Stunde vertieft sich nun. Ganz leicht. Hin zum ersten warmen Schimmer von Gold. Du gehst und gehst. Hinter ihr her. Über lange Strecken aus Seide. Und du merkst, dass das Gehen hier das leichteste Ding der Welt ist. Kein Ruck, keine Anstrengung. Da ist nur das lange, weiche Nachgeben der Seide unter deinen Füßen und das lange, weiche Nachgeben der Luft um dich her und das lange, weiche Nachgeben des Meeres unter all dem. Du gehst über eine schlafende Spinne hinweg. Du kannst ihren riesigen, weichen Rücken blass unter dem Wasser leuchten sehen. Und du kannst ihr Atmen durch die Seide spüren. Ein langsames Heben und Senken, das du in den Sohlen deiner Füße fühlst. Und du merkst, dass dein eigener Atem, ohne dass du es so gewollt hättest, in ihren Rhythmus gefallen ist. Ein, langsam. Aus, noch langsamer. Ein, langsam. Aus. Die Spindelhüterin summt. Die Fäden singen. Pling, pling. Irgendwo sehr weit weg. Tiefer als die Spinnen. Tiefer als die Koralle. Tiefer als das warme grüne Wasser. Hörst du einen tiefen Klang. Lang und langsam und rund, wie der tiefste Ton einer großen, hölzernen Flöte. Es ist der Gesang eines Wals. Weit unten. In den dunklen, kühlen Tiefen unter dem Atoll. Der Wal ist nicht nah. Der Wal ist nicht laut. Der Wal singt einfach, so wie Wale es tun, das lange, langsame Lied davon, ein Wal zu sein. Und der Klang steigt durch das Wasser und durch die Koralle und durch die Seide auf. Und du fühlst ihn in deiner Brust, wie eine freundliche Hand, die dort aufgelegt ist. Du gehst weiter. Nach einer Weile, und auch hier ist die Zeit lose, kommst du zu einem Floß, das anders ist als die anderen. Dieses Floß hat kein Haus und keinen Garten. Es hat stattdessen eine große Hängematte, gespannt zwischen 4 hohen Korallenpfosten. Groß genug, dass ein Mensch quer hineinliegen könnte, in welche Richtung auch immer, und nicht einmal wüsste, wo sein Kopf und wo seine Füße sind. Und in der Hängematte, halb zusammengerollt wie eine schlafende Katze, liegt die Perlenhüterin. Die Perlenhüterin ist nicht ganz wach. Sie ist in jenem schönen, losen Zustand des Halbwachseins, in dem man weiß, dass man wach ist, sich aber noch nicht entschieden hat, irgendetwas dagegen zu unternehmen. Ihre Augen sind nur einen Spalt geöffnet. Ihre Hände sind über ihrem Bauch gefaltet. Sie ist in eine weiche Decke gehüllt, in der Farbe
der Morgendämmerung. Um sie herum, in Körben am Fuß der Hängematte, liegen weiche, warme Perlen. Dutzende, vielleicht Hunderte von ihnen. In der Farbe von Sahne, in der Farbe von blassem Rosa, in der Farbe von Mondlicht auf Milch. Es sind keine harten Perlen. Das sind nicht die Perlen, die du vielleicht in Geschäften gesehen hast. Scharf und rund und kalt. Das sind die warmen Perlen des schwimmenden Atolls. Weich, biegsam, von der Beschaffenheit gut gekneteten Teiges. Warm bei Berührung und zart duftend nach sauberem Leinen. Die Spindelhüterin tritt auf das Floß und ihr Summen wird leiser und verstummt schließlich ganz, um ihre verschlafene Freundin nicht aufzuschrecken. Sie geht langsam zur Hängematte und legt eine Hand, ganz leicht, an deren Rand. Die Perlenhüterin öffnet ein Auge, ein wenig weiter und lächelt, schläfrig und langsam. Es werden keine Worte gewechselt. Worte gibt es selten auf dem Atoll. Die Spindelhüterin hält eine kleine Rolle frischer Seide hoch. Seide, die sie in den Tagen zuvor gesponnen hat. Frisch und blass und weich. Und die Perlenhüterin sieht sie an und nickt und deutet vage in Richtung der Körbe zu ihren Füßen. Dies ist ein Tausch. Aber es ist der leichteste Tausch der Welt. Die Spindelhüterin legt die Seidenrolle behutsam auf den Rand der Hängematte. Dort, wo die Perlenhüterin sie erreichen kann, ohne sich aufzurichten. Sie wendet sich den Körben zu und wählt mit Bedacht eine einzelne warme Perle aus. Eine kleine, von der Farbe der Sahne. Und sie hält sie einen Augenblick lang in der Handfläche und wiegt sie. Dann nickt sie der Perlenhüterin zu, die zurücknickt, schläfrig und zufrieden. Der Tausch ist vollzogen. Sie geht nicht sogleich. Sie verweilt noch ein wenig neben der Hängematte und die Perlenhüterin schließt das Auge wieder und ihr Atem wird tiefer und ihre Hand fällt ein wenig offen auf ihren Bauch. Die Spindelhüterin lächelt. Sie greift sanft hinüber und zieht die weiche Decke ein wenig höher bis zur Schulter der Perlenhüterin. Sie klopft einmal ganz behutsam darauf und wendet sich ab. Und in ihrer Handfläche, während sie zurück auf die Seidenstraße tritt, liegt die kleine warme Perle, weich und warm vom Gewicht eines schlafenden Vogels. Sie hält die Perle in einer Hand, während sie geht. Du kannst sie beinahe selbst spüren, die perlenkühle Wärme, das weich nachgebende Gewicht, die Art, wie sie in der Handfläche liegt, wie ein kleines Versprechen. Die Perlenhüterin wird noch 1-2 Stunden weiter schlafen. Und das ist gut so. Das Atoll ist sanft zu seinen Hüterinnen. Niemand drängt hier jemanden. Niemand weckt hier jemanden. Die Seitenstraße biegt sich langsam um eine kleine Gruppe von 3 Flößen. Eines davon ist ein Moosgarten mit dicken grünen Kissen aus Seetangmoos, das in niedrigen Wellen über seine Fläche wächst, und einer winzigen schlafenden Katze, die sich an einem Rand zusammengerollt hat und ganz leise schnarcht. Eines davon ist ein Trockenfloß, auf dem lange Streifen blasser Faser zum Reifen in der Sonne aufgehängt sind. Eines davon ist ein Laternenfloß, größer als das Anemonenfloß, mit richtigen Papierlaternen, die an Schnüren zwischen Korallenpfosten gespannt sind. Alle nun gedämpft, alle ruhend nach ihrer langen Nacht. Die Spindelhüterin summt, während sie an diesen Flößen vorbeigeht, leise und sanft das Wartungslied. Die Seitenstraßen unter ihren Füßen singen. Plink, plink, plink. 3 verschiedene Töne, jeder von einem anderen Faden. Der Wal, irgendwo tief darunter, ruft wieder, ein langer, langsamer, runder Ton, den man in der Brust spürt. Du gehst weiter. Nach einer Weile beginnt sich die Seitenstraße zurückzukrümmen. Du bemerkst, ohne Überraschung,
dass du den Weg zurückgehst, den du gekommen bist. Das Atoll ist ein loser Ring von Inseln und die Spindelhüterin hat ihre Runde gemacht. Und nun geht sie nach Hause. Der Kessel an ihrer Schärpe ist voll. Die Perle liegt in ihrer Handfläche. Die Seidenfäden sind geprüft, entwirrt und gelobt worden. Die Morgenrunde ist getan. Der Himmel ist nun golden, aber nur an den Rändern. Das Blau hält sich noch, weich und gleichmäßig, über den größten Teil der Kuppel über dir. Das Unterglühen des Meeres ist ein wenig sanfter geworden, während der Morgen näher kommt. Aber es ist noch da, schwach Lavendelfarben, und beleuchtet die Unterseite aller Dinge. Die Brise ist wärmer. Der Geruch von Kelp ist wärmer. Der Geruch von sauberem Leinen ist wärmer. Du gehst und gehst, langsam, hinter ihr, und die Seide ist breit und weich unter deinen Füßen, und die Fäden singen, blink, blink, und die Spinne tief unter dir, irgendwo, atmet einen langen, schlafenden Atemzug, und du atmest mit ihr. Ein, langsam, aus, noch langsamer, ein, aus, mit der Zeit, und Zeit ist wieder einmal lose, kommst du zurück zum Floß der Spindelhüterin. Das kleine geflochtene Haus, die Hängematte zwischen den Korallenpfosten, der steinerne Herd, die leere Halterung des Kupferkessels, die darauf wartet, dass er zurückgebracht wird. Die Spindelhüterin tritt auf das Floß und sie gibt einen kleinen Seufzer der Zufriedenheit von sich, den Seufzer eines Menschen, der heimgekommen ist. Die halbwache Seespinne unter dem Floß, sie, die summt, wenn die Flut niedrig ist, gibt einen kleinen antwortenden Seufzer, und die Koralle knarzt, ganz sanft, und das Floß wiegt sich, nur einmal, als wollte es sie willkommen heißen. Die Spindelhüterin lächelt. Sie legt einen Augenblick lang ihre Hand auf die Koralle, so wie man einem schläfrigen Hund den Kopf tätscheln würde. Dann macht sie sich an ihren Morgen. Sie geht langsam zum steinernen Herd. Sie hebt den Kupferkessel von ihrer Schärpe und stellt ihn behutsam auf die Herdsteine. Sie kniet nieder und nimmt ein kleines Bündel getrockneten Kelbs aus einem Korb neben dem Herd. Kelb, langsam in der Sonne getrocknet, von der Farbe dunklen Honigs. Und sie legt es in die kleine Feuermulde. Sie nimmt einen Feuerstein und schlägt ihn einmal, zweimal, dreimal, und ein kleiner Funke fängt den Kelb. Und eine sanfte gelbe Flamme steigt auf, niedrig und stetig. Die Flamme ist nicht höher als ihre Hand. Sie ist gerade groß genug, um den Kessel zu wärmen. Sie ist gerade groß genug, um ein wenig Dampf zu erzeugen. Sie erhebt sich und geht zum kleinen geflochtenen Haus und duckt sich hinein. Und nach einem Augenblick kommt sie wieder heraus mit einer weichen Holzschale, einer kleinen Holzschachtel und einem dünnen Holzlöffel. Sie stellt diese Dinge auf einen flachen Stein neben dem Herd. Sie öffnet die Schachtel. In der Schachtel liegen getrocknete Blütenblätter, blassgold, fast durchsichtig, die Blätter einer Blume, die auf dem Moosfloß wächst. Einer Blume mit einem stillen Namen in der alten Sprache dieses Ortes. Etwa die Blume, die sich in der Dämmerung öffnet. Sie nimmt einen kleinen Löffel der getrockneten Blütenblätter und streut sie in die Holzschale. Dann setzt sie sich auf einen niedrigen, geflochtenen Hocker neben dem Herd. Sie sieht dem Kessel zu. Sie hat keine Eile. Der Kessel lässt sich Zeit. Er beginnt langsam zu flüstern. Er beginnt langsam zu summen. Ein Fadendampf steigt aus seiner Tülle, dünn und blass, und windet sich hinauf in den wärmer werdenden Himmel und verschwindet. Ein weiterer Faden folgt und noch einer. Der Kessel pfeift nicht. Kessel pfeifen nicht auf dem Atoll.
Sie summen nur und dampfen und geben schließlich, wenn das Wasser bereit ist, einen sanften, runden Laut von sich, wie einen einzigen Seufzer. Die Spindelhüterin schließt die Augen, während sie wartet. Sie atmet langsam. Ein, aus. Die Brise bewegt das lose Ende ihres Zopfs. Das Unterglühen beleuchtet die Sohlen ihrer nackten Füße. Die Perle, noch immer in ihrer Handfläche, liegt weich und warm. Du sitzt irgendwo in ihrer Nähe, vielleicht auf der Koralle, vielleicht in der Luft. Es spielt keine Rolle und du siehst zu und wartest mit ihr. Es gibt nichts zu tun. Es gibt nichts in Ordnung zu bringen. Der Kessel wird bereit sein, wenn er bereit ist. Nach einer Weile, einer langen, sanften Weile, seufzt der Kessel. Die Spindelhüterin öffnet langsam die Augen. Sie erhebt sich langsam. Sie hebt den Kessel langsam und gießt das heiße Wasser, ein langsames, stetiges Band, in den hölzernen Becher, über die getrockneten, goldenen Blütenblätter. Die Blütenblätter heben sich, wirbeln und sinken dann langsam auf den Grund des Bechers und geben ihre sanfte Farbe an das Wasser ab, bis das Wasser die Farbe von blassem Honig hat und der Dampf in einer dünnen, warmen Wolke aufsteigt. Sie stellt den Kessel beiseite. Sie legt die Hände um den hölzernen Becher. Sie hält die Wärme. Und dann, mit dem Becher in den Händen und der Perle in der Schärpentasche und dem Morgen vor sich, geht sie langsam zu ihrer Hängematte, lässt sich hineinsinken und lehnt sich zurück. Die Hängematte schwingt. Sie ist aus blassen, weichen Fasern gewoben, in der gleichen Farbe wie ihre Tunika, und sie wiegt sie mühelos, so wie ein Blatt einen Tautropfen wiegt. Sie nippt langsam an dem Becher. Der Tee ist warm. Der Tee ist zart, blumig. Der Tee schmeckt nach der Dämmerblüte, nach der Quelle und nach dem langen, stillen Morgen, durch den sie gewandert ist. Sie nippt. Sie ruht. Sie nippt. Sie ruht. Und das Atoll ringsum seufzt, langsam, in den wärmer werdenden Tag hinein. Die Hängematte schwingt. Der Kessel dampft, nur ein wenig, selbst nachdem er sein Werk getan hat. Die Fäden singen, plink, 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 und irgendwo, weit unten, ruft der Wal, lang und langsam, einen großen, weichen, runden Ton im tiefen Wasser. Die Spindelhüterin nippt an ihrem Tee, und ihre Augen werden schwerer und noch schwerer, denn die Morgenrunde ist lang, und der Tee ist warm, und die Hängematte ist weich, und sie hat sich noch nicht entschieden, ob sie ein Nickerchen machen oder wach bleiben soll. Du betrachtest sie, schläfrig in ihrer Hängematte. Du spürst die warme Brise auf deinem Gesicht. Du spürst das weiche Nachgeben der Koralle unter dir. Du riechst den Tang, das frische Leinen und die zarte Süße der Dämmerblüte im hölzernen Becher. Du hörst die Fäden. Du hörst den Wal. Du hörst ganz leise den Atem der großen Seespinne unter dem Floß. Langsam und geduldig und tief. Ein, langsam. Aus, noch langsamer. Ein, aus. Und jetzt, sanft, spürst du eine Veränderung im Wasser. Sie ist sehr klein. Es ist die Art von Veränderung, die du nicht bemerken würdest, wenn du nicht aufmerksam wärst. Die Tide wendet sich. Auf dem Atoll ist das Wenden der Tide ein stilles Ereignis. Das Wasser eilt nicht. Das Wasser zieht nicht. Das Wasser ändert einfach, langsam, seinen Sinn darüber, in welche Richtung es treiben möchte. Und die schwimmenden Inseln spüren das. Und die Seidenstraßen spüren das. Und die Hüter spüren das. Die Seidenfäden, bemerkst du, haben sich gelockert. Wo sie zuvor straff waren, wo sie ihr klares, kleines Plink sangen, sind sie nun weicher, lockerer, hängen in langen, sanften Bögen zwischen den Flößen.
Wenn die Brise sie berührt, singen sie einen tieferen Ton, ein langes, weiches Brummen, wie die tiefste Saite eines schlafenden Instruments. Brumm, brumm. Das ganze Atoll summt, ganz leise, in einer Tonart, einen Ton tiefer als zuvor. Die Spindelhüterin spürt es. Sie lächelt in ihrer Hängematte mit fast geschlossenen Augen. Sie stellt den hölzernen Becher, jetzt fast leer, auf die Koralle neben der Hängematte. Sie legt die Hände auf den Bauch. Sie lässt die Hängematte schaukeln. Und dann, ganz langsam, tut sie das letzte kleine Ding ihres Morgens. Sie löst von einem der Korallenpfosten über sich eine lange, geflochtene Schnur und zieht einmal daran, ganz sanft. Weit draußen über dem Atoll gibt ein kleines hölzernes Glockenspiel einen einzelnen weichen Ton von sich, den Klang einer einzelnen tiefen Glocke, der allen anderen Hütern, der Perlenhüterin, der Anemonenhüterin, der Mooshüterin, der Laternenhüterin, sagt, dass die Tide sich gewendet hat und die Seitenstraßen sich gelockert haben und das Atoll im Begriff ist zu treiben. Die Glocke wird beantwortet, eine nach der anderen, von anderen sanften Tönen anderer Flöße, weit draußen über dem Wasser. 1, 2, 3, 4. Jeder Ton ist ein wenig anders. Jeder Ton ist ein wenig weicher als der vorherige. Auf diese Weise stimmt das ganze Atoll dem Treiben zu. Und dann, langsam, beginnen die Flöße sich zu bewegen. Es ist keine Bewegung in der Art, wie du dir Bewegung vorstellen magst. Es gibt keinen Ruck, es gibt kein Schlingern. Die Flöße beginnen einfach, langsam zu gleiten. Alle zusammen, über das warme Wasser, so wie Wolken über den Himmel gleiten. Die Seitenstraßen, nun locker, dehnen sich und erschlaffen und dehnen sich wieder und lassen die Inseln in ihrem losen Muster treiben, wie ein gehaltenes Blatt weicher Karten. Die großen Seespinnen unter jedem Floß regen sich kaum. Sie sind alt. Sie haben das viele Male getan. Sie lassen sich einfach von der Tide tragen und lassen die Seide sie zusammenhalten und lassen den Morgen sie tragen, wohin er will. Die Spindelhüterin in ihrer Hängematte spürt, wie das Treiben beginnt. Sie schließt die Augen vollends. Sie lässt die Hand offen auf ihrem Bauch sinken. Die Perle in ihrer Scherpentasche liegt warm. Der Becher auf der Koralle steht leer. Der Kessel auf der Feuerstelle gibt einen letzten kleinen Atemzug Dampf von sich. Und das ganze Atoll, jede Insel davon, jede Spinne darunter, jede Seitenstraße dazwischen, treibt langsam, langsam über das warme, grüne Meer, im sanften, goldenen Morgen, unter dem geduldigen blauen Himmel. Das Treiben ist das Leichteste auf der Welt. Es ist leichter als Gehen. Es ist leichter als Sitzen. Es ist leichter als Stillliegen. Du wirst einfach bewegt, langsam, von etwas Sanftem und Großem und Geduldigem. Und du hast nichts zu tun, als dich bewegen zu lassen. Die Hängematte schwingt. Die Koralle knarrt. Ganz leise. Die Fäden singen ihr tiefes, langes Brummen. Der Wal weit unten ruft noch einmal, noch langsamer als zuvor, wie der tiefste Atemzug eines Schlafenden. Die Spindelhüterin in ihrer Hängematte schläft jetzt. Ihre Brust hebt und senkt sich, langsam. Ihre Hand ist offen gesunken. Ihr Zopf ist über eine Schulter geglitten. Sie träumt vielleicht von Seide oder von Perlen oder von warmen, goldenen Blütenblättern in einem hölzernen Becher. Sie träumt vielleicht von gar nichts. Du spürst langsam, dass du an einer Art Rastplatz angekommen bist. Du bist die Seitenstraßen gegangen. Du hast die Fäden geprüft. Du hast die Anemonenlampen besucht. Du hast den Kessel an der Quelle aufgefüllt. Du hast Seide gegen eine weiche,
warme Perle eingetauscht. Du bist nach Hause gekommen. Du hast Tee gemacht. Du hast in der Hängematte geruht. Du hast die Glocke gehört. Du hast das Atoll treiben lassen. Es gibt nichts mehr zu tun. Die Brise ist warm. Das Meer leuchtet blass unter dir. Der Himmel leuchtet blass über dir. Die Fäden brummen, tief und langsam. Der Wal ruft, tief und langsam. Die Spinne atmet, tief und langsam. Und du, irgendwo auf der weichen Koralle, lässt dich langsam auf eine geflochtene Plattform sinken, die dir ganz gehört. Diese Plattform ist sanft erschienen, so wie Plattformen in sanften Geschichten erscheinen. Gewoben aus denselben blassen Fasern wie die Hängematte der Spindelhüterin. Breit genug, um darauf zu liegen, mit einem kleinen weichen Kissen an einem Ende für deinen Kopf. Du legst dich darauf, langsam. Du spürst das Nachgeben des Geflechts unter deinem Rücken. Du spürst das weiche Kissen unter deinem Kopf. Du spürst die warme Luft auf deiner Haut. Das Atoll treibt. Die Fäden brummen. Der Wal ruft. Die Spinne atmet. Du atmest mit ihr. Ein, langsam. Aus, noch langsamer. Ein, aus. Jetzt lässt die Geschichte dich los. Jetzt werden die Worte weicher. Jetzt werden die Sätze kürzer und noch kürzer, so wie Fußspuren am Strand flacher werden, je leichter der Wanderer wird. Das Atoll treibt. Die warme Brise. Das saubere Leinen. Der sonnenwarme Tang. Das Klingen der Fäden. Das tiefe Schwingen der lockereren Fäden. Das Summen eines Kessels. Das Summen der Hüterin. Irgendwo in ihrem Schlaf. Die Perle, warm in einer Scherpentasche. Die Tasse, leer auf der Koralle. Die Flamme, fast erloschen, auf dem Herd. Die Spinne unter dem Floß, atmend. Der Wal unter der Spinne, tönend. Das Meer unter dem Wal, leuchtend. Und du, ruhend, treibend. Die Hängematte schwingt. Die Plattform schwingt. Das Atoll schwingt. Die Welt, ganz sanft, schwingt. Du bist schwer. Du bist warm. Du bist gehalten. Pling, pling, schwingen. Ein langer, tiefer Wolken. Irgendwo unter allem. Die Brise streicht über dein Gesicht. Warm und sanft. Der Duft von Tang und sauberem Leinen. Die Perle, warm in der Handfläche. Der Kessel, jetzt still. Die Hüterin, jetzt still. Das Atoll, jetzt still. Die Fäden, jetzt still. Der Wal, jetzt still. Und du treibst, treibst. Lass dich tragen, lass dich halten, lass dich ruhen. Schlafe sanft, schlafe weich, schlafe gut. Das Atoll wird ohne dich weitertreiben. Die Hüterin wird ohne dich weiter schlafen. Die Fäden werden ohne dich weiter singen. Der Wal wird ohne dich weiter tönen. Du darfst gehen, du darfst ruhen, du darfst schlafen, jetzt. Und während du gehst, verschwindet das Atoll nicht. Es wird nur leiser, es wird nur weicher, es wird nur ferner, so wie eine Laterne an einem fernen Ufer kleiner wird, ohne je wirklich zu erlöschen. Du musst ihm nicht folgen, du musst es nicht beobachten, du musst es nicht erinnern. Es wird sich selbst bewahren. Die Hüterin in ihrer Hängematte wird sich selbst bewahren. Der Kessel auf seiner niedrigen Glut wird sich selbst bewahren. Die Fäden in ihrem geduldigen Singen werden sich selbst bewahren. Die Perle, warm in der Schärpe, wird sich selbst bewahren. Du darfst alles ablegen. Du darfst alles ablegen, so wie ein müder Reisender eine kleine Tasche neben das Bett stellt und bis zum Morgen nicht mehr an sie denkt. Und der Morgen ist fern. Der Morgen ist sehr fern. Der Morgen ist eine sanfte Vorstellung am fernen Rand eines langen, langsamen Meeres. Jetzt gibt es nur das Schwingen.
nur die Wärme, nur das Gehaltensein. Unter dir, um dich, über dir. Pling, schwingen. Ein Walten, tief und lang, weit unten. Die Brise, der Tang, das Leinen, die Perle. Die Hand, die die Perle hält, wird schwerer. Die Hand, die die Perle hält, wird weicher. Die Hand, die die Perle hält, lässt los. Und die Perle ruht in der Tasche. Und die Tasche ruht an der Schärpe. Und die Schärpe ruht an der Hängematte. Und die Hängematte ruht an der Luft. Und die Luft ruht an der Plattform. Und die Plattform ruht an der Koralle. Und die Koralle ruht an der Spinne. Und die Spinne ruht am Wal. Und der Wal ruht am Meer. Und das Meer ruht an sich selbst. In langen, langsamen Ringen. Hinaus bis an den sanften Rand von allem. All das ruhend. All das haltend. All das atmend. Ein, aus, ein, aus. Der Atem des Atolls findet zu deinem eigenen. Der Atem des Meeres findet zum Atoll. Der Atem der Nacht findet zum Meer. Ein langsamer Atemzug aus vielen langsamen Atemzügen. Du gehörst hinein. Du gehörst hinein. Ohne Mühe. Ohne Mühe streicht die Brise durch dein Haar. Ohne Mühe wärmt sich das Leinen unter dir. Ohne Mühe duftet der Tang in der Luft. Ohne Mühe hält der Kessel seine leise Wärme. Ohne Mühe hält die Hüterin ihren stillen Schlaf. Ohne Mühe halten die Fäden ihren geduldigen Gesang. Ohne Mühe bist du hier. Ohne Mühe darfst du gehen. Weit unten wendet sich der Wal. Langsam. So langsam, dass das Wenden fast eine Stille ist. Eine lange, geduldige Kurve im dunklen Wasser. Eine lange, geduldige Kurve, die das Atoll mit sich trägt. So wie ein Blatt von einem langsamen Fluss getragen wird, der das Blatt nicht eilt, der das Blatt nicht verliert, der das Blatt nicht einmal bemerkt, sondern es nur sanft weiterträgt. Du bist das Blatt. Du bist die langsame Kurve. Du wirst getragen. Es gibt nichts, was du tun musst. Es gibt nichts, was du erinnern musst. Es gibt nichts, was du halten musst. Sogar die Perle hält sich selbst. Sogar der Atem atmet sich selbst. Sogar die Hängematte schwingt sich selbst. Die Laternen entlang der Plattform sind sehr klein geworden. Die Laternen entlang der Plattform sind sehr matt geworden. Die Laternen entlang der Plattform haben jenes weiche, goldene, beinahe erloschen angenommen. Das ist die richtige Farbe. Das ist die Farbe der späten Stunde. Das ist die Farbe der Ruhe. Die Koralle darunter leuchtet im leisesten Blau. Die Tangbänder darunter leuchten im leisesten Grün. Der Wal weit darunter leuchtet im leisesten Silber, so wie der Mond durch Wolken leuchtet. All diese Leuchten sind stille Leuchten. Keines von ihnen verlangt etwas von dir. Sie scheinen einfach. Sie halten einfach ihr langsames Scheinen, so wie eine Kerze ihr langsames Scheinen im Fenster eines fernen Hauses hält, so wie ein Stern sein langsames Scheinen am weiten Himmel hält, so wie eine Glut ihr langsames Scheinen am Grund eines niedrigen Herdes hält. Du bist von sanften Leuchten umgeben. Du bist von sanften Wärmen umgeben. Du bist von sanftem Haltens umgeben. Und in all dem wirst du einfacher, kleiner, weicher. Du legst ab, was nicht getragen werden muss. Du lässt den Tag, welcher Tag es auch war, an den Rand und darüber hinaus treiben. Er darf gehen. Er darf ohne dich gehen. Was immer er war, er braucht dich jetzt nicht. Jetzt gibt es nur diese Hängematte, diese Brise, diese Wärme, dieses Schwingen. Jetzt gibt es nur diesen Atem. Ein, aus. Jetzt gibt es nur diese Ruhe. Hüterin seufzt im Schlaf. Irgendwo entlang der Plattform. Ein leiser Seufzer. Ein Seufzer, der sagt, alles ist gut. Ein Seufzer,
der sagt, die Arbeit ist getan für heute Nacht. Ein Seufzer, der sagt, auch du darfst schlafen. Auch du darfst schlafen. Auch du darfst schlafen. Die Fäden in ihren Webrahmen verlangsamen ihr Klingen. Ein Faden und dann noch einer findet seine Stille. Die längeren Schwingfäden noch langsamer finden die ihre. Eine nach der anderen legen sich die kleinen Stimmen des Atolls nieder. Pling, pling, schwingen, Stille. Der Kessel setzt sich auf seiner Glut. Die Glut setzt sich in ihre Asche. Die Asche setzt sich im Herd. Der Herd setzt sich in der Plattform. Die Plattform setzt sich auf der Koralle. Die Koralle setzt sich auf der Spinne. Die Spinne setzt sich auf dem Wal. Der Wal setzt sich in das langsame, langsame Meer. Alles setzt sich. Alles findet seinen Platz. Alles ist genau dort, wo es hingehört. Du auch. Du bist genau dort, wo du hingehörst. Du bist genau dort, wo du hingehörst. Du bist genau dort, wo du hingehörst. Die Hängematte hält dich. Das Leinen wärmt dich. Die Brise berührt dich. Der Tang duftet in der Luft um dich her. Die Perle ruht bei dir. Die Hüterin schläft nahe bei dir. Das Atoll treibt mit dir. Der Wal trägt dich. Das Meer wiegt dich. Die Nacht deckt dich zu. All das für dich. All das mit dir. All das dich haltend, während du loslässt. Lass den Tag los. Lass die Stunde los. Lass die Minute los. Lass sogar den Atem los. Und lass den Atem sich selbst atmen. Er weiß, wie es geht. Er hat es schon immer gewusst. Ein, aus, ein, aus. So, genau so, genau so. Ein Faden klingt leise an, weit weg. So weit weg, dass es vielleicht die Erinnerung an einen Faden ist. So weit weg, dass es vielleicht die Idee eines Fadens ist. So weit weg, dass du nicht hinhören musst. Du musst nicht hinhören. Du musst nicht hören. Du musst nicht folgen. Die Brise streicht einmal über dein Gesicht. Warm, sanft, kurz. Eine kleine Freundlichkeit, die nichts verlangt. Der Tang irgendwo wiegt sich. Das Wasser irgendwo plätschert an die Koralle. Der Wal irgendwo wendet sich erneut, langsam wie eine Stunde. Nichts davon braucht dich. Nichts davon verlangt nach dir. Es geht nur weiter, so wie die Nacht weitergeht, so wie die Gezeiten weitergehen, so wie der Atem weitergeht, von selbst, von selbst, von selbst. Du darfst ruhen, du darfst ruhen, du darfst ruhen. Wenn ein Gedanke vorüberzieht, lass ihn ziehen wie einen kleinen Fisch unter einer Laterne. Ein silbernes Blinken, vorbei. Du musst ihm nicht folgen. Du musst ihn nicht benennen. Die Laterne bleibt. Das Wasser bleibt. Du bleibst. Wenn noch ein Gedanke vorüberzieht, lass auch ihn ziehen. Ein weiteres kleines silbernes Blinken. Ein weiteres vorbei. Die Laterne stört es nicht. Das Wasser stört es nicht. Dich stört es nicht. Die Fische ziehen nur vorüber. Du ruhst hier nur. Die Hängematte wiegt sich. Die Plattform wiegt sich. Das Atoll wiegt sich. Die Welt, ganz sanft, wiegt sich. Du bist jetzt schwer. Du bist jetzt warm. Du bist jetzt gehalten. Die Perle ist warm in ihrer Tasche. Die Tasse ist leer auf der Koralle. Die Flamme ist fast aus am Herd. Die Hüterin schläft in ihrer Hängematte. Die Fäden sind still auf ihren Rahmen. Der Wal ist langsam unter dem Meer. Und du, und du, und du, hier in der weichen Mitte von all dem, treibend. Die Nacht hat sich um das Atoll gefaltet, wie ein großes, weiches Tuch. Keine Ränder, keine Ecken. Nur weich, nur weich, nur weich. Du bist im Tuch. Du bist im Tuch. Und das Tuch ist warm. Und das Tuch ist gütig. Und das Tuch braucht nichts von dir. Ruhe im Tuch.
Ruhe in der Wärme, Ruhe im Gehaltenwerden. Ein, aus, ein, aus. Der Wal ruft einmal, sehr weit unten. Ein langer, tiefer Ton, wie das Innere einer Glocke. Ein Ton, der durch Wasser und Koralle und Holz und Leinen und Haut und Atem zieht und auf dein eigenes langsames Atmen trifft, sich ihm anpasst, bei ihm bleibt und dann verklingt. Verklingt, verklingt, vorbei. Und in diesem Vorbeisein bleibt nur das leise Summen der Welt. Das Summen, das immer da ist, unter allem. Das Summen, das das Atoll hält. Das Summen, das das Meer hält. Das Summen, das dich hält. Du musst es nicht hören. Du musst nicht hinhören. Es summt von selbst. Es summt von selbst. Die Hängematte wiegt sich. Die Brise streicht einmal. Das Leinen wärmt. Die Perle ruht. Du ruhst. Eine kleine Welle plätschert an die Koralle. Irgendwo weit weg. Eine kleine Welle plätschert und ist vorbei. Noch eine Welle. Kleiner. Vorbei. Noch eine. Noch kleiner. Vorbei. Das Meer bringt sich selbst zur Ruhe. Das Meer bringt sich selbst zur Ruhe, so wie ein Elternteil ein Kind beruhigt, so wie eine Brise ein Blatt beruhigt, so wie der Schlaf einen langen Tag beruhigt. Still, still, still. Es gibt nirgends hinzugehen. Es gibt nichts zu tun. Es gibt nur hier. Es gibt nur jetzt. Es gibt nur Ruhe. Die Laternen werden noch ein wenig dunkler. Das Glühen der Koralle wird noch ein wenig sanfter. Das Glühen des Tangs wird noch ein wenig sanfter. Das Glühen des Wals wird noch ein wenig sanfter. Das ganze Atoll, sanft, senkt sein Licht, so wie ein Zimmer seine Lampe zur Schlafenszeit senkt. Das ganze Atoll geht schlafen. Und es geht schlafen mit dir in seinem Inneren. Es geht schlafen, mit dir geborgen in seinem Inneren. Du bist geborgen, du bist geborgen, du bist geborgen. Die Hängematte hält dich, so wie sie die Hüterin in 1000 stillen Nächten gehalten hat. Das Leinen wärmt dich, so wie es 1000 stille Schlafende gewärmt hat. Die Brise streicht über dich, so wie sie über 1000 stille Gesichter gestrichen ist. Du bist einer von vielen stillen Schlafenden in dieser Nacht. Du bist nicht allein. Du bist nicht allein. Du bist nicht allein. Irgendwo atmet die Hüterin langsam. Irgendwo atmet der Wal langsamer. Irgendwo atmet das Meer am langsamsten von allen. Und du, mit ihnen atmend, wirst Teil des langen Atems der Nacht. Ein, aus, die Perle, warm, die Tasse, leer, die Flamme, fast aus, die Hüterin, schlafend, die Fäden, still, der Wal, tief, das Meer, langsam, die Nacht, weich, du, ruhend. Wenn ein Gedanke an den Morgen vorüberzieht, lass ihn ziehen. Der Morgen ist nicht deine Aufgabe. Der Morgen hat seine eigene Art zu kommen. Der Morgen braucht dich nicht, um ihn zu rufen. Lass den Morgen seinen eigenen Weg finden. Du brauchst nur zu ruhen. Wenn ein Gedanke an gestern vorüberzieht, lass ihn ziehen. Gestern ist schon dort, wo es lebt. Gestern braucht dich nicht, um es zu bewahren. Gestern verlangt nichts mehr. Lass gestern sein. Du brauchst nur zu ruhen. Wenn ein Gedanke an irgendetwas vorüberzieht, lass ihn ziehen, wie einen Fisch, wie eine Brise, wie eine kleine Welle auf der Koralle. Vorbei, vorbei, vorbei. Du brauchst nur zu ruhen. Ruhe, Ruhe, Ruhe. Die Hängematte ist jetzt zu weich. Die Hängematte ist weicher, als sie war. Die Hängematte ist weicher, als sie sein kann. Das Leinen ist jetzt so warm. Das Leinen ist wärmer, als es war. Das Leinen ist wärmer, als es sein kann. Die Brise ist jetzt so gütig. Die Brise
ist gütiger, als sie war. Die Brise ist gütiger, als sie sein kann. Alles ist mehr, als es sein kann. Alles ist genug. Alles ist genug. Du bist genug. Du bist genug. Du bist genug. Das Atoll treibt. Der Wal wendet sich. Das Meer seufzt. Die Nacht faltet sich. Die Laternen werden dunkler. Die Fäden verstummen. Der Kessel kommt zur Ruhe. Die Hüterin schläft. Die Perle ruht. Die Tasse leert sich. Die Flamme sinkt. Die Hängematte wiegt sich. Du treibst. Treiben. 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 Es gibt jetzt keine Eile. Es gibt jetzt keine Minute. Es gibt jetzt keine Stunde. Es gibt nur das Wiegen. Es gibt nur die Wärme. Es gibt nur das Gehaltensein. Du wirst gehalten. Du wirst gehalten. Du wirst gehalten. Und die Brise noch einmal sanft über dein Gesicht. Der Tang noch einmal weich in der Luft. Das Leinen noch einmal warm unter dir. Die Perle noch einmal warm in der Tasche. Der Hüter noch einmal langsam atmend. Der Wal noch einmal weit unten singend. Das Meer noch einmal die Korallen besänftigend. Die Nacht noch einmal sich um alles legend. Und du noch einmal treibend, treibend, treibend. Die Welt ist jetzt still. Die Welt ist jetzt still. Die Welt ist jetzt still. Du darfst schließen, was sich noch offen anfühlt. Du darfst weich werden lassen, was sich noch festhält. Du darfst ruhen lassen, was noch wach ist. Es ist in Ordnung loszulassen. Es ist in Ordnung loszulassen. Es ist in Ordnung loszulassen. Schlaf sanft, schlaf weich, schlaf gut. Das Atoll wird ohne dich weitertreiben. Der Hüter wird ohne dich weiter schlafen. Die Fäden werden ohne dich still sein. Der Wal wird ohne dich weiter singen. Das Meer wird ohne dich weiter besänftigen. Die Nacht wird ohne dich weiter halten. Du darfst gehen. Du darfst ruhen. Du darfst schlafen. Schlaf. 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 Jetzt. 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 Gute Nacht. Gute Nacht. Gute Nacht.